Where's Toby? Where's Toby? Meep, meep, meep. Where's Toby then? Where's Toby? Meep, meep, meep. Come, Toby. Come. Meep, meep, meep. Where's Toby? Meep, meep, meep. Hmm? Ah, come on, Toby. Come on. Come on, Toby. Meep, meep, meep. Meep, meep. Come on, Toby. Come on. Meep, meep, meep. Mm. Come on, Toby. Come on. Meep, meep, meep. Mm. Hey, come on. Come on. Huh? Come on, Toby. Zumindest im Ansatz eine schöne Aktion von Douglas Costa, der Brasilianer, der so einen fulminanten Start hier beim FC Bayern hatte, aber vielleicht auch nach der Winterpause, nach dem Trainingslager in Katar so die ganz gute Form nicht mehr aufgenommen hat. Ja, stimmt, war so die Assist-Maschine, hat viele Vorlagen gegeben für